Hi Leute, was geht? Ich habe sehr lange überlegt, ob ich dieses Video machen soll und habe mich auch sehr davor gedrückt, aber dann ist mir klar geworden, dass mir das Thema zu wichtig ist, um es nicht anzusprechen. Es geht um Kunst, Inspiration und Imitation und das sind alles Themen, die mich sehr beschäftigen und auch schon sehr lange beschäftigen, aber das hat in den letzten Tagen und Wochen nochmal um einiges zugenommen, weil ich auch einfach sehr viel damit konfrontiert wurde. Zu der Thematik hat Luna Darko auch vor ein paar Wochen ein Video gemacht und das ist auch der Anlass für mein Video. Allerdings möchte ich das Ganze aus einer etwas anderen Perspektive betrachten, weil meine Meinung sich doch ein bisschen von der von Luna und der Resonanz zufolge auch von der ihrer Zuschauer unterscheidet. Ich habe mir ein paar Stellen aus Lunas Video rausgepickt, auf die ich gezielt eingehen möchte und falls ihr das Video nicht gesehen habt, würde ich euch bitten, das zu machen, einfach damit ihr die Argumentation vielleicht so ein bisschen besser nachvollziehen könnt und einfach ein bisschen den Kontext vielleicht besser versteht, auch wenn ich sie hier direkt zitieren werde. Vorab möchte ich auch sagen, dass ich jetzt gar nicht Luna unbedingt selbst kritisieren möchte, sondern halt vielmehr die von ihr genannten Aussagen, vor allen Dingen, weil die halt auf so viel Zuspruch gestoßen sind und dementsprechend anscheinend der Meinung der Allgemeinheit entsprechen. Ich glaube, ich falle einfach direkt mit der Tür ins Haus. Jeder Künstler oder jeder, der sich irgendwie kreativ auslebt, kopiert und klaut. Wirklich jeder. Sämtliche Kreativität ist eigentlich nur das Produkt aus bereits existierenden Kreationen, Erfahrungen und bereits Geschehenem. Ich möchte euch wirklich darum bitten, diesen Gedanken mal an euch ranzulassen, auch wenn es wahrscheinlich sehr unangenehm ist. Aber seitdem ich das getan habe, geht es mir um einiges besser. Versteht mich nicht falsch, ich finde daran überhaupt nichts schlimm oder verwerflich oder sonst was. Problematisch wird es allerdings, wenn dieser Umstand verneint wird oder nicht gesehen wird. Ich habe vor kurzem ein Buch gelesen und es hat so ziemlich alles für mich verändert. Das Buch ist von Austin Kleon und heißt im Deutschen Alles nur geklaut, 10 Wege zum kreativen Durchbruch, wobei ich den deutschen Titel nicht ganz passend finde, sondern den englischen bevorzuge. Still Like an Artist, 10 Things Nobody Told You About Being Creative. Der deutsche Titel impliziert halt, dass man mit dem kreativen Durchbruch irgendeinen kommerziellen Erfolg irgendwie erzielen möchte und darum geht es in dem Buch überhaupt nicht. Es dreht sich vielmehr um dieses Statement oder um diesen Umstand, dass alles bereits existiert hat und nichts neu sein kann. Und schon die ersten Seiten fassen das eigentlich wahnsinnig gut zusammen, deswegen werde ich die euch mal kurz vorlesen. Der kreative Blick auf die Welt. Jeder Kreative wird gefragt, woher nehmen Sie Ihre Ideen? Die ehrliche Antwort lautet, ich klaue. Wie sieht ein kreativer Mensch die Welt? Zuerst überlegt man, was sich zu klauen lohnt und dann auf zur nächsten Sache. Das ist alles, worum es geht. Wenn du die Welt so siehst, machst du dir keine Gedanken mehr darüber, was gut und was schlecht ist. Es gibt nur Dinge, die es wert sind, gestohlen zu werden und solche, die es nicht sind. Alles steht auf dem Spiel. Wenn du glaubst, etwas ist heute nicht wert, geklaut zu werden, dann willst du es vielleicht morgen klauen oder in einem Monat oder in einem Jahr. Nichts ist neu. Der Schriftsteller Jonathan Lethem hat mal gesagt, dass wenn Leute etwas neu oder innovativ nennen, dann kennen sie in 9 von 10 Fällen einfach nicht die Referenzen oder die ursprüngliche Quelle, aus der es stammt. Ein guter Künstler weiß, dass nichts aus dem Nichts kommt. Alles Kreative folgt dem, was vorher war. Nichts ist vollkommen ursprünglich. Manche Leute finden diesen Gedanken deprimierend, aber mich erfüllt er mit Hoffnung. Der französische Schriftsteller André Gide sagte, alles ist schon einmal gesagt worden, aber da niemand zuhört, muss man es immer wieder von Neuem sagen. Wenn wir uns von der Last befreien, etwas vollkommen Neues zu kreieren, dann können wir damit aufhören, etwas aus dem Nichts heraus erschaffen zu wollen und endlich das annehmen, was uns beeinflusst, anstatt davor wegzurennen. Künstler sind so damit beschäftigt, neu und innovativ sein zu wollen und vergessen dabei, wo ihre Kunst eigentlich herkommt. Nämlich von anderen. Jede Idee ist dabei eigentlich nur ein Mashup oder ein Remix von einer oder mehrerer vorheriger Ideen. Man könnte es so sehen, dass alle Kreativen unter einer Art Kleptomanie leiden und alles stehlen, was sie lieben und dieses Diebesgut dann in ihre persönliche Arbeit einfließen lassen. Der Unterschied hierbei ist, dass es gute und schlechte Diebe gibt. Aber wie unterscheiden sich gute Diebe und schlechte Diebe? Und diese Frage hat sich Austin Kleon ebenfalls gestellt und dabei ein paar Künstler herangezogen. Unter anderem einmal den Schriftsteller Wilson Missner, welcher gesagt hat, wenn man einen Autoren kopiert, ist es ein Plagiat und wenn man viele kopiert, ist es Forschung. Des Weiteren hat er noch den Karikaturisten Gary Panter zitiert, welcher mal gesagt hat, wenn es eine Person gibt, die dich beeinflusst hat, wird jeder sagen, du bist der nächste so und so. Aber wenn du Hunderte beklaust, wird jeder sagen, du bist so originell. Und ich glaube, das ist einer der ausschlaggebenden Punkte, von wie vielen klaust du. Das Geheimnis ist kopieren oder klauen, aber nicht plagiieren. Mit diesem Vorwissen würde ich jetzt ganz gerne auf ein paar Punkte in Lunas Video eingehen. Nochmal eine kurze Zusammenfassung.
Luna hat in ihrem Video am Anfang davon gesprochen, wie sie mit Inspiration und Imitation, sag ich mal, aufgewachsen ist, dass sie als Kind früher gedankenlos gezeichnet hat und das dann mit dem Alter immer verkopfter wurde und sie auch aus Übungszwecken abgezeichnet hat, was prinzipiell kein Problem sei und dazugehöre, aber dann ein Problem würde, wenn man anfängt, die Kunst von anderen als eigene auszugeben. Und dem stimme ich halt auch vollkommen zu, weil Imitation und Plagiieren ist halt nicht okay. Aber wo fängt das an und wo hört Inspiration auf? Ich möchte mich hier jetzt im Speziellen auf die Kunst beziehen, die bei Luna jetzt am naheliegendsten ist, und das sind natürlich ihre Videos. Vorab, wenn sie das Gefühl oder die Erfahrung gemacht hat, dass sie schon nachgeahmt wurde und wirklich imitiert wurde, Videos von ihr 1:1 nachgestellt wurden, dann verstehe ich ihre Reaktion und dann verstehe ich, dass sie sich verletzt fühlt und respektlos behandelt fühlt, weil Plagiieren ist nicht okay. Aber zu schnell zu urteilen, was Plagiat ist und was nicht, kann halt zu einem riesigen Problem werden. Am Ende des Videos sagt Luna, Kunst und Identität kann man nicht stehlen, das funktioniert einfach nicht. Und bei der Identität stimme ich voll und ganz zu, bei der Kunst nicht so ganz. Weil Kunst ist Diebstahl, das hat Picasso schon gesagt. Und ich habe in letzter Zeit viel drüber nachgedacht, weil sich das ein bisschen gehäuft hat und weil ich auch in letzter Zeit öfter auf YouTube so Videos sehe, die sehr stark an meine Videos erinnern. Und ich habe schon öfter unter meinen Videos den Kommentar gelesen: Wie heißt dieser Stil, den Luna macht? Was ist das? Und ich habe ein paar Mal so ein bisschen jokey drauf geantwortet: Luna-Stil. Weil, also ich will jetzt damit nicht sagen, dass ich einfach eine eigene Stilrichtung habe, aber was ich eigentlich damit sagen wollte, war: Das bin ich. Also meine Videos bin ich. Und jedes Detail, was ich da benutze, jede Schrift und wie die platziert ist und was ich sage und wie ich es sage und jede Grafik und alles bin ich. Und ich habe mir da Gedanken gemacht, auf jeden Fall. So, ich stecke überall in jedem Detail. Und wenn andere Menschen sich an meinen Teilen irgendwie bedienen, dann spüre ich das und sehe ich das halt direkt. Und das ist für einen Außenstehenden vielleicht nicht direkt ersichtlich, aber die Art und Weise, wie Dinge übernommen werden und was für Dinge übernommen werden, da merke ich halt, wenn es von mir kommt. Klar können diese Dinge von dir kommen und das tun sie natürlich auch, aber eventuell nicht nur von dir. Wie gesagt, es gibt nichts Neues unter der Sonne. Man kann sich nur an dem bedienen, was bereits existiert. Anders funktioniert es ja gar nicht. Und ich glaube, das vergessen leider viele, die kreativ sind oder es sein wollen. Es ist so eine Art Kreislauf. Man bedient sich an der Kunst anderer, macht was Eigenes draus, veröffentlicht es, daran bedienen sich wiederum andere Leute, die machen was Eigenes draus, veröffentlichen es und so weiter und so weiter und so weiter. Wenn man etwas veröffentlicht, verliert man die Kontrolle darüber, wie darauf reagiert und was daraus gemacht wird. Und das ist ebenfalls Teil des Kreislaufs. Kunst besteht ja auch gar nicht immer nur aus der Bedeutung und der Intention dahinter. Viele Sachen kann man auch einfach beim Namen nennen. Ob das zum Beispiel Farben bei Gemälden sind oder Materialien beim Basteln, ob das Samples oder Instrumente bei Musik ist. Oder ob es halt ein Effekt bei Videos ist. Ich habe das Gefühl, dass viele Leute der Meinung sind, dass so etwas gepachtet werden kann. Ich kann euch da ein relativ aktuelles Beispiel nennen. 2016 im August hat die Antwort den Director des Films Suicide Squad, David Ayer, vorgeworfen, ihren Stil geklaut zu haben. Die Leadsängerin Yolandi hat dann eine Montage auf Instagram hochgeladen mit den vermeintlichen Diebstählen im Vergleich zu den Originalen. Und was ich mich dann gefragt habe, ist das gerechtfertigt, dass sie sich so angegriffen fühlen? Und nein, finde ich nicht. Vor allen Dingen, wenn man bedenkt, dass die gesamte Existenz von Die Antwort auf der Fotografie von Roger Borland basiert. Und ich sehe da jetzt so eine gewisse Doppelmoral und ich glaube, das ist leider etwas, was sehr viele Künstler haben. Von anderen Leuten zu stehlen oder Sachen für sich zu adaptieren, scheint okay zu sein. Wenn sich wiederum andere Leute an deinem Kram bedienen wollen, ist es nicht okay. Zumindest war es jetzt bei Die Antwort so. Ich habe dann auch meine Community befragt, ob sie das gerechtfertigt finden und wenn ja oder nein, warum das so ist. Und ich war tatsächlich positiv überrascht, dass viele dieser Meinung waren, dass das nicht gerechtfertigt ist und dass alles schon mal existiert hat und niemandem eigentlich irgendetwas gehört. Ich selbst wurde natürlich auch schon mit sowas konfrontiert, was auch einer der Gründe ist, warum ich dieses Video mache. Ein Beispiel bei mir wären zum Beispiel meine letzten beiden Videos auf meinem neuen Kanal. Das sind eigentlich kurz zusammengefasst Videos mit einem Farbfilter, die auf den jeweiligen Song geschnitten sind, den ich benutzt habe. Und obwohl ich schon tausende Videos dieser Art gesehen habe und mich schon sehr lange mit bestimmten Effekten und Stilen oder wie auch immer man das nennen mag befasse, kriege ich immer und ausschließlich den Dead Adam Luna Vergleich zu hören. Immer. Und ich frage mich dann,
woher kommt das? Woher kommt diese Pachtung? Und solche Kommentare machen mich immer unglaublich traurig, weil es irgendwie der Fall zu sein scheint, dass viele Menschen immer nur eine Referenz sehen und dann Inspiration ganz schnell mit Imitation verwechseln. Man muss mal bedenken, dass es all diese Elemente, die Dead Adam oder Luna oder was weiß ich benutzen, schon vor ihrer Zeit gab, beziehungsweise vor ihrer Wandlung. Und dass sich viele Dinge auch parallel entwickeln. Mein Lieblingsfilm ist zum Beispiel Blau ist eine warme Farbe und der wurde in einem Look gedreht, den der Kulturwissenschaftler John Fisk als Documentary-Look bezeichnet. Ich finde diesen Film halt total geil, weil der sehr real und naturell in seiner Ästhetik ist. Und ich dachte mir schon öfter, sowas will ich auch mal machen. Und dann fällt mir ein, dass Luna's Diaries ebenfalls in diesem Look sind und dann kriege ich eine wahnsinnige Angst davor, so etwas in die Welt zu stellen. Einfach wegen der Vorwürfe. Was viele anscheinend immer vergessen, und zu diesen Leuten gehörte ich auch eine ganze Weile, ist, dass Elemente und Stile und Szenen und was weiß ich nicht immer nur aus ihren Spitzenreitern bestehen. Und einen Ursprung zu finden, stelle ich mir eigentlich total schwierig, wenn nicht sogar unmöglich vor. Stellt euch vor, ihr macht etwas mit Herz. Überall steckt für euch eine Bedeutung hinter und ihr habt ganz viele Fragmente von euch in diese Arbeit hineinfließen lassen und dann jemand anderes guckt sich das dann an und betrachtet das natürlich sehr viel oberflächlicher. Die Person weiß nicht, warum ihr die Sache an die Stelle getan habt und das dahin und warum ihr das so gemacht habt, das weiß sie nicht. Sie sieht sich das an als Gesamtwerk und denkt, oh, das ist hübsch, das gefällt mir und bastelt das dann nach. Macht einfach was Neues aus den Sachen, die du schon hast. Also nimmt sich alle Teile von dir und bastelt so ein bisschen was Eigenes draus, dass es so nicht ganz auffällt. Aber ihr würdet halt sehen, yo, das bin ich. Du hast mich in ganz viele kleine Teile gerissen und einfach neu zusammengebastelt. Das bin ich einfach. Aus diesem Prinzip, man reißt etwas in seine Einzelteile und macht etwas Neues oder Eigenes draus, basiert ja die gesamte Kunst eigentlich. Klar, wenn man von einer Person klaut, ist das sehr problematisch und nicht okay, weil das halt sehr schnell in Imitation und Plagiat ausarten kann. Aber klauen und was Eigenes machen schließen sich halt grundsätzlich nicht aus. Jeder Künstler klaut und passt sein Diebesgut einfach so an, dass es ihn bei seiner persönlichen Entwicklung und seiner Kunst weiterbringt. Da kommt man halt einfach wieder zu dieser was ist ein guter Dieb, was ist ein schlechter Dieb-Thematik. Was ich immer total lobenswert finde und was auch etwas ist, was ich für mich selbst noch adaptieren und lernen möchte, ist, wenn Leute ganz offen zugeben, von was sie für ihr Werk inspiriert wurden. Das sind die wirklich guten Diebe. Am Ende bringt Luna noch ein Argument in der Art von man strahlt als man selbst am hellsten und man hat seinen eigenen Stil und den hat man schon immer und der muss sich über die Zeit verfestigen und so weiter und so fort. Und dieses Argument oder diese Mentalität finde ich ein bisschen destruktiv, ehrlich gesagt, weil man sich da meiner Meinung nach in seiner Wandelbarkeit total einschränkt. Wir kommen ja nicht als beschriebene Papiere auf die Welt, deren Schrift wir erst im Laufe unseres Lebens entziffern müssen, um zu wissen, wer wir sind. Wir machen uns selbst und saugen alle Eindrücke auf und können jeden Tag etwas Neues lernen und für uns übernehmen und daran wachsen. Ich für meinen Teil finde viel zu viele Elemente und Stile und Szenen und was weiß ich viel zu interessant, um irgendetwas davon liegen zu lassen. Ich habe zum Beispiel ein ganzes Notizbuch, in das ich alles eintrage, was ich irgendwie ansatzweise cool finde an Schnittarten oder Stilen oder was weiß ich, oder ich speichere auch Bilder auf meinem PC und wenn mich diese Dinge in meiner persönlichen Entwicklung weiterbringen, wieso sollte ich sie dann nicht für mich übernehmen? Und deswegen finde ich das auch so schade, wenn Luna sagt, ja, ich habe mir das angewöhnt, wenn ich bei anderen irgendwas sehe, was ich cool finde, das einfach nur noch zu genießen und gar nicht so für mich zu übernehmen, wo ich mir denke, warum nicht? Ist doch überhaupt nichts Schlechtes dabei, wenn es dich erweitert, wenn es deinen Horizont erweitert, wenn es deine Kunst erweitert, wenn es dich erweitert. So, worauf möchte ich jetzt eigentlich hinaus? Ich würde mir wünschen, dass sich einfach mehr Leute diesem Alles ist geklaut Umstand bewusst werden und sich ins Gedächtnis rufen, auch wenn es am Anfang wahrscheinlich sehr unschön ist. Aber mir hat es mittlerweile so viel gegeben, weil ich endlich damit aufhöre, auf Biegen und Brechen mir Ideen und Innovationen und was weiß ich auszudenken, wo ich mir denke, oh mein Gott, wenn ich auf YouTube was machen will, dann fällt das weg, fällt das weg, fällt das weg, weil das gibt's alles schon so. Ja klar, alles gibt es schon, alles wurde schon mal gesagt, alles wurde schon mal gemacht. Mach doch einfach das, was du willst. Und seitdem ich mir das denke, kann ich mich endlich darauf konzentrieren, Dinge zu tun, die mir Spaß machen und die mich erfüllen. Ich bitte auch um etwas mehr Empathie, sowohl von Künstlern als auch von Konsumenten, weil wenn man die nicht aufbringt,
kann das Künstler zerstören. Das kann die ganze Kunst zerstören, weil immer mehr weniger kreative Köpfe sich trauen, sich auszuprobieren. Zumindest war es bei mir so. Ich möchte einfach, dass mein Kanal eine Wundertüte ist, sowohl für mich selbst, als auch für die Leute, die ihn später gucken. Und deswegen werde ich weiterhin in mein Notizbuch schreiben und alles für mich adaptieren, was ich irgendwie cool finde. Das ist auch vorerst alles, was ich zu dem Thema gesagt habe. Wie gesagt, ich möchte Luna nichts Böses, überhaupt nicht. Ich hatte einfach nur den Drang, mich mitzuteilen, weil mich dieses Thema auch schon selbst betroffen hat und weil ich einfach wichtig finde, das alles mal von einer anderen Perspektive zu betrachten. So, jetzt fühle ich mich auch um einiges besser und freue mich auf die Zukunft dieses Kanals. Und an alle Künstler, die sich manchmal ein bisschen verloren fühlen. Klaut und kopiert und macht das mit einem guten Gewissen. Es ist wirklich nichts Verwerfliches daran. Und es gehört dazu. Es ist normal. Wichtig ist nur, dass ihr euch Mühe gebt, gute Diebe zu sein. Ich wünsche euch noch einen wunderschönen Tag und dass wir uns bald wiedersehen.